Also ich bin mega glücklich, habe ich alles können holen und ich habe ziemlich alles zusammengepackt. Vorher hast du uns am Telefon gesagt, dass du eine Packliste hast für deine Tochter. Also sie hat dir eine Liste gestern am Abend gemacht. Was ist dort alles drauf gestanden? Also fünf Hosen, fünf T-Shirts, eine Flöte und Plüschtier und Sonnenbrille. Was war so das Wichtigste, was du jetzt hier hast wollen holen? Also das Wichtigste ist so Kleider, weil ich habe nur ein paar kurze Hosen und so eine lange. Und Kleider für das Kind und Spielsachen und so Badesachen jetzt im Sommer. Wie war es für dich, wieder in deinem Haus, in deinem Daheim zu sein? Hast du ein bisschen Wehmut gehabt? Also so ein bisschen, jetzt hast du ja wieder eigentlich müssen dein Daheim verlassen, jetzt beim Rausfahren, und weisst ja wieder nicht auf unbestimmte Zeit, wenn du heim kannst. Ja, ich habe noch so Leute gesehen, die ich auch gerne hatte. Das war schon ganz komisch gewesen. Und mit deinen Tieren, wie geht es deinen Tieren? Bist du zusammen besuchen? Ja, die kann ich immer besuchen, wenn ich will. Also, denen geht es allen super. Wie geht es bei euch sonst so daheim? Ist es immer noch so ein bisschen das Ungewisse? Oder wie könnt ihr aktuell die Situation handeln daheim? Also das Ungewisse ist das Schlimmste. Das andere geht noch dort wohnen und es wird gleich können heuen und so. Wie war es jetzt für dich gewesen, daheim? Hast du Stress gehabt? Also hast du gewusst, was du brauchst, oder bist du irgendwie so in das Zeug reingekommen, soll ich jetzt das auch noch mitnehmen und das auch noch? Ja, ich bin in jedem Zimmer, dann habe ich den Schrank geöffnet, wieder zugemacht und es wie auch noch. Also am Anfang bin ich überhaupt nicht vorwärts gekommen. Ich habe mir gedacht, soll ich das nehmen, soll ich das da lassen? Das ist noch schwierig, wenn man nicht weiss, wie lange halt, für wie lange packen.